Hello. I'm searching for Rudi. My friend Rudi, he live here and I don't know where genau, also exactly. And Rudi has always many, many Arschlecken 3,50. You know where Rudi live? Here in Dings here. You know? Rudi. Rudi, ja, Rudi. His name is Rudi. Rudi meinst du? Rudi. Ja, der dürre, große mit schwarze Haar. Ja, Rudi. Den meinst du? Ja, ja. Den suchst du grad? Ja. Magst du ihn daheim besuchen, oder? Ja. Ja, dann musst du grad. Weil der hat immer Haufen, weißt? Ach so, das, ja, ja. Rudi, weißt? Ach so, ja. So, jetzt musst du grad viererfahren. Dann siehst du die Kurven, dann musst du die Kurven machen, dann siehst du links und rechts eine Straße. Dann nimmst du die linke Straße, dann fahrst du eine 200 Meter. Kapierst du, was ich mein? Ja, ja. Ja, 200 Meter eine, dann siehst du ein orange Haus und das zweite ist dann sein Haus. Das zweite? Genau, das zweite. Okay. Spricht sie auch Bayerisch da hinten? Ich schon. Also dann. Ja, warte mal, du. Magst du ein Bier grad mitnehmen? Nein, der Rudi hat immer Haufen daheim. Die Arschloch 3,50. Arschlecken 3,50. Arschlecken 3,50. Ja, ja. Das hat er daheim, da brauchst du nichts mehr mitnehmen, weil der hat viel daheim. Ja. Ja. Findest du ihn schon? Ja, ja. Pfiat di. Pfiat di. Pfiat di. Juhu.